Ja, egal, was du hier für ein Leben hast. Nach dem Real Talk Video Alanya, Türkei, mir reicht's. Alles zum Thema Auswandern, Gefühlslage und mehr mich abreagieren konnte, beziehungsweise auch Dampf ablassen konnte, wollen wir hier in diesem Video nochmal auf weitere Gründe eingehen, die oft zu kurz kommen. Und dazu gehören unter anderem die Kinder. Herzlich willkommen zu diesem neuen Video. Schön, dass du hier wieder reinschaltest. Ja, du hast richtig gehört. Auswandern, ein Riesenthema. Raus aus Deutschland, aus dem besten Deutschland aller Zeiten. Wer kennt den Spruch nicht? Und natürlich gehört da einiges mit dazu. Und gestern in dem Video Real Talk about Alanya, Türkei, richtig krass, gab es einige Reaktionen. Und ich möchte auf ein Thema drauf eingehen, was einfach oft zu kurz kommt. Denn die Menschen in Deutschland sind natürlich auch oft beschäftigt. Sie haben einen Vollzeitjob von 9 to 5 sozusagen. Die Kinder gehen zur Schule und haben danach noch Spätunterricht oder Spätbetreuung. Und um 18, 19 Uhr kommen die dann nach Hause und wollen dann noch ein bisschen was von den Eltern haben oder vielleicht sogar noch ein bisschen Freizeit zum Sportverein oder sonstiges. Und hier in der Türkei, das ist natürlich immer ein ganz, ganz wichtiger Punkt. Man darf nicht vergessen, gerade mit Kindern ist es immer ein Unterschied, ob du ein Kind hast, zwei Kinder, mehrere oder eben auch gar keine Kinder hast. Weil es ist immer individuell zu betrachten. Nur weil ich jetzt Kinder habe und meine Erfahrungen so mache, heißt das nicht, dass du, wenn du Kinder hast, genau dieselben Erfahrungen machst. Es gibt natürlich Gründe, warum man Deutschland verlassen hat und es gibt Gründe, warum man und viele Menschen in meiner Laufzeit wieder zurückgewandert sind. Ja, und mittlerweile kann ich es sogar verstehen, weil wenn es nicht läuft, und ich rede jetzt nicht von den Finanzen, nein, sondern wenn Kinder dir die Ansage irgendwann machen, nach 1 Jahr, nach 2 Jahren oder vielleicht nach 3 Jahren, dass sie einfach hier nicht glücklich sind, dass sie hier sich nicht weiterentwickeln können, egal wie alt sie sind. Das kommt natürlich nicht in der Regel von einem 5-Jährigen oder von einem 6-Jährigen, das gehört dann eher zur Ausnahme, aber die Menschen, die die letzten Jahre die Türkei, was wir mitverfolgen konnten, die wieder zurück nach Deutschland gegangen sind, was überwiegend Menschen mit türkischen Wurzeln waren, sprich, die hatten überhaupt gar keine Probleme mit dem Aufenthalt, die haben die Mavi-Card, also ist doch mega. Aber die haben andere Probleme gehabt und geschweige denn, vielleicht, weiß ich nicht, natürlich auch die Finanzen, der Cashflow, das ist super wichtig natürlich, aber auch die Kinder. Wenn die Kinder die sagen, pass auf Papa, Mama, es passt einfach nicht und du merkst es doch selber auch als Elternteil, dass deine Kinder nicht glücklich sind, beziehungsweise auch vielleicht sogar schon deprimiert werden und Depressionen bekommen, weil sie einfach nur für sich in so einer Bubble leben, die einfach wie eine Art Einöde ist. Wenn du natürlich aus einer Millionenstadt kommst, wie wir aus Hamburg, dann bist du natürlich auch was ganz anderes gewohnt, als jetzt hier in Alanya. Jetzt durch die heißen Temperaturen, das darf man auch nicht vergessen. Ich bin jetzt hier mit Cookie draußen, der ist da hinten im Hintergrund irgendwo, da ist er. Der macht sein Ding, ich bin im Schatten, unter einer Plantage, ja, weil du sonst in der Sonne jetzt aktuell zur Mittagszeit zumindest überhaupt nicht aushältst. Was wiederum bedeutet, Menschen gehen freiwillig in den Lockdown. Die können zumindest, ja. Kein normaler Mensch geht jetzt freiwillig auf die Straße, um zu shoppen, um spazieren zu gehen, um frische Luft zu atmen. Hier in Alanya, nein, es ist zu heiß, die Luftfeuchtigkeit ist zu heftig und dementsprechend rede ich dann immer gerne von einem freiwilligen Lockdown. Und dementsprechend kann es auf lange Sicht extrem langweilig werden, für dich selbst als Erwachsener natürlich, aber eben auch für die Kinder. Und wenn du dann natürlich keine Abwechslung bieten kannst, unsere Kinder aktuell sind zum Beispiel bei Verwandten mit Familie in Deutschland, dann ist das natürlich echt ein Problem. Weil wenn du wirklich an Ort und Stelle leben bleibst, hier in Alanya, weil du es vielleicht auch finanziell dann nicht unbedingt wuppen kannst, dass du alle paar Monate oder alle paar Wochen mal irgendwo hinfliegen kannst, was ja auch eigentlich nicht normal ist, dann kann es hier in Alanya auch natürlich langweilig werden. Aber ganz wichtiger Hinweis, das ist immer Ansichtssache. Für den einen ist es ein absoluter Traum, für den anderen ist es ein Albtraum. Ich werde ein neues Format aufrufen auf diesem Kanal und zwar habe ich mir überlegt, ich werde einmal die Woche ein neues Format machen, wo ich gezielt auf Kommentare eingehe, die meiner Meinung nach extrem krass sind. Ja? Das heißt, ich werde einen Kommentar vorlesen, ich zeige dir den Kommentar und werde dann meine Meinung dazu sagen. Einmal die Woche plane ich das und du kannst gerne mal reinschreiben, ob das eine coole Idee ist, was du dazu sagst. Und allgemein natürlich, wenn du auch
einen Kommentar hast, auch zu diesem Video oder eben auch zu den anderen Videos, lass es mich wissen. Ich versuche auf alle Videos, auf alle Kommentare einen Kommentar auch dazulassen. Und dementsprechend, das muss man bedenken, weil egal wo, natürlich klar, Hamburg, wo wir herkommen, der Deckel ist drauf, immer Regen, immer Wolken, immer grau, immer dunkel. Ja, glaub mir, auch ich habe aber mittlerweile, und das war eigentlich jedes Jahr, hier im Sommer, wenn ich war, immer den Gedanken gehabt, oh, jetzt mal für ein paar Tage Regen, mal 20 Grad kälter, so auf die Art, weißt du? Aber es ist ja letztendlich Ansichtssache. Es gibt Menschen, die zeitgleich hier sind, auch die Einheimischen natürlich. Die arbeiten ja hier natürlich. Bei uns gegenüber ist eine Baustelle. Die ackern von 8 Uhr morgens bis ca. 17 Uhr mit langen Klamotten, Sonnenschutz natürlich, ganz klar. Das ist brutal. Ich will mit denen für kein Geld der Welt tauschen. Das ist heftig, auf jeden Fall. Weil ich immer wieder auch Nachrichten bekomme von Menschen, die sagen, ja, aber für die türkische Bevölkerung sind die Preise extrem teuer. Ganz ehrlich, natürlich ist das extrem teuer, auch für die einheimische Bevölkerung, wobei natürlich nicht alle nur den Mindestlohn verdienen. Wir kennen Menschen, die haben weit mehr Geld als wir selbst, ja, und dementsprechend kann man das auch nicht unbedingt pauschalisieren. Aber ganz klar, ich spreche den deutschen Raum an, den Dachraum, Deutschland, Austria und Schweiz, ja, also Österreich. Das heißt, deutschsprachige Menschen. Und dementsprechend will ich natürlich auch Input geben, beziehungsweise auch Sichtweisen aufzeigen, wie es für Ausländer ist. Ich spreche ja nicht gezielt die Türken an. Weißt du, wie ich meine? Also die einheimischen Türken, ja. Wenn du Deutsch-Türke bist, aus der Schweiz kommst oder in Österreich lebst, türkische Verwandtschaft hast, jeder ist eingeladen, diesen Kanal anzuschauen. Das ist ja ganz klar. Aber in dem Fall verdient man Schweizer Franken oder halt Euros. Und diejenigen, die aber immer sagen, ja, aber für die Türken, du kannst ja leicht reden. Ja, es ist anders, ja. Aber ich habe es mir auch nicht ausgesucht, ja. Ich bin hier, wir haben Euro-Einnahmen, wobei mittlerweile auch Tele-Einnahmen, also türkische Lira, ja. Da wurde ich auch angeschrieben, Tele soll man nicht sagen, sondern türkische Lira. Und dementsprechend muss man auch einfach individuell immer schauen und nicht immer mit dem Finger auf andere zeigen. Man muss auf sich selber achten, man muss auf seine Familie achten. Und wenn du als Erwachsener glücklich hier bist, und es gibt viele, die ja glücklich sind, definitiv, ich kenne sehr viele, die hier glücklich sind, aber die Kinder nicht, dann hast du auf lange Sicht ein Problem. Und dann wirst du als Erwachsener auch nicht mehr glücklich sein. Ja, egal, was du hier für ein Leben hast. Deine Kinder sind oder sollten doch im Vordergrund sein. Und wenn deine Kinder natürlich sagen, sie lernen hier nichts, das heißt nicht, dass man nach Deutschland zurückgehen muss. Nein, weil Deutschland steckt natürlich auch mitten in einer Krise. Ich glaube, jeder, der ein bisschen Gehirnmasse und Augen hat im Kopf, der erkennt es, was abgeht. Leute, in den Olympischen Spielen geht es so langsam wieder los mit Maskenpflicht und sonstiges. Wer weiß, was abgeht in Zukunft. Und dementsprechend, ja, viele haben geschrieben, Markus, kommst du jetzt wieder zurück nach Deutschland? Wenn ich mal für eine Woche oder für einen Monat vielleicht irgendwann mal da sein sollte, heißt das nicht automatisch, dass ich in Deutschland leben bleibe. Nein, aber es tut auch einfach mal gut. Es ist eine Art Abwechslung, ganz klar, einfach mal auch einen neuen Blickwinkel zu haben. Und vielleicht, ganz ehrlich, ist es auch mal schön, für ein paar Monate raus zu sein aus der Türkei, aus Alanya, damit man ja auch natürlich das Ganze wieder wertschätzt. Ja? Und dementsprechend, für alle, die sagen, oh, der hat sich jetzt umentschieden, vor einem Monat hat er gesagt, Türkei ist ein Traum und dies und das hin und her. Ganz ehrlich, es kann sein, dass Menschen das sagen und es kann sein, dass nach einem Monat oder nach einem halben Jahr oder sogar nach 3 Jahren erst, und das ist einfach Fakt, dass Menschen sich umentscheiden und sagen, ey, es passt einfach nicht mehr. Ja? Und das hat einfach verschiedene Gründe. Und das kann keiner nachvollziehen, der nicht diesen Prozess durchgelaufen hat. Ich bedanke mich aber trotzdem für jeden, der natürlich einen Kommentar da lässt, weil das ist natürlich für uns auch Input. Und ich freue mich auch, wenn du jetzt hier einen Kommentar da lässt, einen Daumen nach oben und auf jeden Fall auch ein kostenloses Abo, falls du es noch nicht gemacht hast. Denn wir werden hier folglich weitere Videos posten. Check die letzten Videos ab. Ich werde sie am Ende des Videos hier nochmal verlinken. Lass gerne deine Meinung dazu da. Und ich freue mich auf jeden Fall auf dein Feedback. Wenn es irgendwelche Fragen gibt, irgendwelche Sorgen, Nöte, in der Videobeschreibung findest du einige Links, auch direkt Kontakt zu mir per E-Mail oder auf WhatsApp. Und dementsprechend gar kein Thema, melde dich gerne.